Welche Munition brauche ich beim Airsoft? Beim Airsoft benutzen wir BBs, das sind 6 mm große Kügelchen, und es gibt BBs in unterschiedlichen Varianten. Es gibt Bio-BBs, die sind biologisch abbaubar, die benutzt man für den Wald. Dann gibt es Plastik-BBs für die Halle und es gibt Tracer-BBs, die benutzt man in Kombination mit einer Tracer-Unit, die beleuchtet die BBs und dann kann man sehen, wohin man schießt. Man hat quasi Leuchtspurmunition und diese BBs gibt es in unterschiedlichen Gewichten. Für 0,5 Joule benutze ich zum Beispiel 0,20er, für 1 Joule benutze ich 0,25er, für 1,5 Joule benutze ich 0,30er und für die Sniper mit 3 Joule benutze ich 0,45 Gramm BBs.